So, vierter Tag ist angekommen und wie man draußen sieht, ist nicht so schönes Wetter und heute wollen wir jetzt mal Richtung Itzehoe, oder wie das heißt, in das Holstein Center und wollen mal ein bisschen shoppen. Mal sehen, vielleicht finden wir ja mal was. Also, schauen wir mal. Ja, hier waren wir jetzt im Holstein Center und naja, für ein Center ist es aber relativ klein. Da hatten sie nur so ein paar Klamottenläden und naja, sagen wir mal so, ich bin ein bisschen verwöhnt, aber nur ein klein wenig. Ah, das war ein Einfall. Naja, ist noch da hier, wollen wir vielleicht nach Kiel oder nach Hamburg. Schauen wir mal, was uns noch so erwartet heute. Es kann ja nur besser werden. Tja, was will man bei dem Shitwetter draußen machen? Tja, gleich dann will ich Eishockey gucken und dann gleich nochmal eine Runde essen gehen. Und den Tag so ein bisschen noch schön gestalten. Mal sehen, was uns morgen noch erwartet. Vielleicht nach Hamburg, nach Kiel oder kommt drauf an, wie das Wetter ist. Schauen wir einfach mal. Tja, wir mussten heute eine kleine Planänderung vornehmen. Wie man sieht, es regnet immer noch. In den nächsten 2 Tagen soll es genauso bleiben. Deswegen sind wir heute mal in Husum. Und ja, schauen wir mal, was es hier so gibt. Hoffentlich was Interessantes. Naja, schauen wir mal. I'm singing in the rain. Boah, ist das hier. Traumhaft schönes Wetter, Leute. Das macht ja so richtig Spaß hier. Das nächste Auswärtsraum zu bleiben, das ist natürlich noch ärgerlicher. Naja, machen wir mal das Beste halt draus. So, hier sind wir jetzt wieder in Büsum. Ich habe mir mal ein Krabbenbrötchen besorgt, was man mal gegessen haben sollte, wenn man an der Nord- oder Ostsee sein sollte. Und ja, probieren wir einfach mal. Habe ich mir auch ganz schön vorgenommen. In meinen Augen fehlt das so ein bisschen Remoulade, aber sonst schmeckt es eigentlich ganz gut. Ich empfehle auf jeden Fall euch mal zu essen, wenn ihr an der Nord- oder Ostsee seid. Oder in Hamburg. So, nach dem Krabbenbrötchen muss ich erstmal einen Verdauungsspaziergang machen. Und ja, heute werden wir nicht mehr viel machen. Und dann schauen wir mal, was morgen so uns der Tag so bringt. Also, bis morgen. So, hier sind wir jetzt in Friedrichstede, dem kleinen Venedig von Deutschland, also vielmehr, ich glaube Nordfriesland. Ich bin mir auch jetzt nicht sicher. Aber so nach Venedig, naja, man kann es auch übertreiben. Aber schauen wir mal, was es so hier zu sehen gibt. Naja, hier habe ich mir eigentlich ein bisschen mehr von versprochen. Das ist ja echt klein. Das kannst du ja fast vergleichen mit bei uns daheim ist so ein Kuhkaff. Ach Mann, da haben wir natürlich auch wieder was gemacht. Naja, nächste Woche bin ich in München und da habe ich wenigstens noch was zu tun. Ja, guten Abend Leute. Ich melde mich nochmal hier kurz. Und zwar wollte ich euch nochmal was zeigen. Bei uns wird noch teilweise die ganze Stadt, also ganze Stadt sage ich schon, das Dorf teilweise beleuchtet, also die Wohnungen her.
Und wenn du hier guckst, sind es 1. Naja, das ist der Flur. Und da oben ist noch beleuchtet. Und der Rest, alles dunkel, alles Totenstille hier. Und ich sag mal so, hier kannst du echt die Toten schnarchen hören. So ruhig ist das hier. Naja, den vorletzten Abend, den kriegen wir noch rum. Moin nochmal. Mal gucken, was wir so erleben. Und dann schauen wir einfach mal. Also, haut rein. Bis morgen. So, nächster Tag ist angebrochen und heute spielt man das Wetter mal einigermaßen gut mit. Es regnet und keine Wolke am Himmel, aber es ist arschkalt heute. Heute waren wir noch so auf dem Markt in Heide. Das war aber auch so ein halt normaler Markt mit Verkaufsständen und so. Und jetzt wollen wir noch eine Waffe essen gehen und schauen wir noch mal, was wir machen. Ja, jetzt ist es auch wieder dunkel geworden. Habt ja gesehen, dass wir eine leckere Waffe heute gegessen haben noch. Und eben haben wir noch mal kurz am Wasser, habt ihr ja gesehen, mit einem schönen Sonnenuntergang. Und eben haben wir noch mal eine Pizza gegessen zum Abschluss unseres Urlaubs. Und ja, das war's jetzt auch mit dem Urlaub hier in Büsum. Es war eigentlich, in meinen Augen, Fazit des Urlaubs war eigentlich relativ langweilig, weil hier nichts los war. Und du nicht viel machen konntest bei dem Scheißwetter, weil auch so viel Schiedwetter war, wie es auch sagen hier. Und tja, musste man halt das Beste draus machen. Haben ein bisschen was gesehen, muss ich sagen. Und nächste Woche bin ich in München, da wird es ein bisschen anders da ablaufen. Und dann sage ich bis nächste Woche. Ciao, euer Dominik.